Flight 41 ICE 228 nach Frankfurt am Main Hauptbahnhof über Düsseldorf. Abfahrt 9:58. Heute erste Klasse in Abschnitt C. Vorsicht bei der Einfahrt.